In eurem Universum gibt's nur einen Spider-Man. Aber es gibt ein anderes Universum. Es sieht so aus und klingt wie eures. Aber das ist es nicht. Mein Name ist Miles Morales. Hey, Kleiner. Du bist wie ich? Wieso? Ich weiß, es ist kompliziert. Du willst wissen, was mit dir passiert ist. Ich kann dir beibringen, Spider-Man zu sein. Wie soll ich denn bitte die ganze Welt retten? Denk nicht daran, die ganze Welt zu retten. Denk daran, einen Menschen zu retten. Sieh mal, Miles. Was dich von anderen unterscheidet, das macht dich zu Spider-Man. Ich sehe dieses Funkeln in dir. Das ist fantastisch. Was auch immer du daraus machst, du wirst toll sein. Ich liebe dich, Miles. Ich weiß, Dad. Du musst sagen, ich liebe dich auch. Dad, ist das dein Ernst? Ich will es hören. Jeder hört's. Dad, ich liebe dich. Dad, ich liebe dich. Alles klar, verstanden. Zeit zu schwingen, wie ich's dir beigebracht hab. Wann hast du mir das beigebracht? Hab ich nicht, Wanjo. Hilf bei der Teambildung. Hey Leute, ich bin Gwen Stacy. Kommt schon. Wie viele Spider-Leute gibt's denn noch? Das ist mir selbst nicht super. Ich bin ja schnell. Ich bin ja noch. Ich bin ja noch. Ich bin ja noch. Ich bin ja noch. Musik Warte mal, wie viele von uns gibt es?